Instagram und Instagram auf der Apple Watch. So geht das. Hallo Leute und willkommen hier bei MiAppleCat. Wer kennt sie nicht, wer liebt sie nicht, die Instagram App? Also ich bin da relativ oft unterwegs, poste da auch einiges und schaue mir immer für zwischendurch mal gerne was an. Und das ist natürlich cool, dass man das auch hier auf der Apple Watch tun kann. Und der Grund, warum ich euch das Video jetzt hier zeige, ist, dass das wirklich mal eine App ist, die sehr, sehr gut auf der Apple Watch funktioniert. Hier seht ihr sie schon. Sie heißt Lens oder ganz genau gesagt, ich gehe mal flott in den App Store, heißt sie Lens for Instagram. Ist völlig kostenlos, also einfach runterladen, auch auf der Apple Watch installieren. Und ja, viel gibt es hier in der eigentlichen App gar nicht zu tun, außer, dass ihr euch dort bei Instagram einloggen müsst. Und schon kann das Ganze losgehen. Und dann natürlich hier auf der Uhr. Also ich zeige euch mal, wie das Ganze funktioniert. Also ich starte einmal die App, da haben wir sie, Lens for Instagram. Und dann landen wir erst mal hier auf diesem Bildschirm. Da haben wir Home Stories, Activity, Explore, Messages, Profile, Search und Clear Cache. So, meistens bin ich natürlich hier unterwegs bei Home und lande dann dort in meinem Feed. Und kann mir hier ganz normal alle Beiträge wunderbar anschauen. Und das klappt echt gut. Also ihr seht, ich kann hier überall durchscrollen. Ich kann dann hier auch die Herzchen vergeben. Ich kann hier Kommentare schreiben, geht natürlich, oder mir Kommentare anschauen. Kommentare schreiben geht auch, hier mit dem kleinen Keyboard. Also hier wird alles geboten, was man von Instagram eigentlich haben möchte. Und das auf eine echt tolle Art und Weise. Und jetzt zeige ich euch gleich nochmal was, was ich so richtig, richtig cool finde. Denn ihr seht schon, hier wird geladen. Denn das ist ein Video. Na klar, die Videos, die laden hier je nach Länge schon eine kleine Weile. Aber danach kann man die sich hier richtig anschauen. Mit Ton. Schaut euch das mal an. Also das Video ist geladen. Los geht's. Also ihr hört schon, mit Ton läuft absolut flüssig. Und kann man sich echt so anschauen. Und wenn ich mir hier so ein Video anschaue, Freunde, hier kann ich die Lautstärke übrigens noch anpassen, dann wünsche ich mir unbedingt, bitte irgendjemand muss es möglich machen, eine YouTube-App für die Apple Watch. Wie schön könnte man hier dann auch YouTube-Videos schauen. Das wäre so genial. Denn, mal ganz ehrlich, es reicht. Man kann hier alles echt gut erkennen, auch auf dem kleinen Bildschirm. Und das würde ich mir sowas von wünschen, auch mal hier die YouTube-Videos mir anschauen zu können. Wäre genau so, hier mein Feed, meine Abos. Ich würde hier durchgehen und dann einfach draufklicken und zack, würden hier die YouTube-Videos anfangen zu laufen. Also eine super Sache. Und ja, wollte ich euch einfach mal zeigen, weil die App hier, die hat mich einfach begeistert. Also selten so eine gute Apple Watch App hier mal wieder gesehen. Die meisten sind ja, naja, sage ich mal so lala und geht so. Aber ganz ehrlich, das hier, das kann man sich echt gerne mal antun. Also, wer hier eine Apple Watch hat und ist bei Instagram, Freunde, ladet euch die hier runter. Ihr habt alle Möglichkeiten, die ihr braucht. Immer einen schnellen Überblick und könnt sogar euch die Videos angucken. Finde ich richtig super. So, und das soll es dann auch gewesen sein, Freunde. Mehr gibt es hierzu nicht zu sagen. Lens for Instagram. Einfach hier die kostenlose App euch runterladen und schon habt ihr Instagram auf eurer Apple Watch. Prima. Also eine absolute Empfehlung von mir. Und deswegen heißt es jetzt runterladen, Freunde. Ich kriege hier übrigens kein Geld für. Ich finde das wirklich gut. So, das war mein kleiner Tipp. Und wer hier draußen ein Entwickler ist und das vielleicht sieht, bitte, bitte sowas für YouTube programmieren. Ich will mir hier unbedingt YouTube Videos auch hier auf meiner Apple Watch anschauen. Also Leute, das wäre es gewesen. Mein kleiner Tipp. Eine echt tolle App. Und wir sehen uns beim nächsten Mal. Macht's gut. wolf-lose-stum. Musik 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 Vielen Dank.